Hallo, hier ist der Ralf von Jotteland. Wir haben vor kurzem ein altes Waffeleisen gefunden. Da möchte man nachher gern Waffeln am Lagerfeuer machen. Und dazu haben wir das Waffeleisen erstmal ein bisschen entstaubt, also so die Patina der Jahrhunderte entfernt, die sich jetzt oft angesammelt haben. Und wie jedes gusseiserne Teil muss man das Vorgebrauch aber ein bisschen eingebrannt haben. Sprich, das machen wir jetzt einfach heiß und ein bisschen Öl rein, dass es schön alle Ritze nachher auch verteilt ist. Lasse das Ganze ein bisschen einbrennen, einziehen und danach ist dann als Waffeleisen wohl wieder geeignet. Und das werden wir dann ausprobieren. So, guck mal, jetzt haben wir die Butter geschmolzen. Ja. Ne, jetzt kommt erstmal Zucker. Eine halbe Tasse voll. Kannst du das reinmachen? Nicht das Ganze. Das Ganze? Das Ganze, ja. Und jetzt kannst du umrühren. So, feste umrühren. Rührst mal noch kurz und ich mache noch ein bisschen Salz rein, okay? Jetzt wird das Ganze einfach ein bisschen schaumig werden. Guck mal, das Rezept, was wir heute hier verwenden, das stammt übrigens aus der wilden Küche. Das ist das Kochbuch hier und das sind das Waffelrezept drin. Dafür brauchen wir 125 Gramm Butter, die haben wir drin. Wir brauchen eine halbe Tasse Zucker, haben wir auch drin. Gell? Dann brauchen wir ein bisschen Salz haben wir drin, 4 bis 5 Eier haben wir drin. Und jetzt tun wir ein halbes Pfund Mehl und das Backpulver tun wir jetzt reinrühren. Jetzt brauchen wir ein halbes Pfund Mehl. Und du kannst die Backpulvertüte aufmachen. Alles rein. Ist das auch Mehl? Ne, das ist Backpulver. Oh, dann Milch dazu. So. Leer. Ha? Leer. Ist leer. Gut. Gut, dann musst du noch umrühren. Hinkomme. Ein bisschen Milch dazu und wieder umrühren. Dann ist das wieder ein bisschen weicher. In die Mitte rein und noch mal ein bisschen. Gut, reicht. Den braucht man für da nicht, ne? Alter, das war viel. Ha? Das ist viel. Ja, glaube ich auch. Ja, aber eigentlich geht's ja, oder? Ja.
viereckig. Das Weiße. Elektrische. Ja. Mit dem haben wir schon lange nicht mehr. Ja. Papa, das ist lecker. Wie schmeckt's? Gut. Ja, ich sag Dankeschön fürs Zuschauen. Die Waffelbäckerei hier hat uns, glaube ich, alle wieder viel Spaß gemacht. Wenn ihr mehr von Jodderland sehen wollt, dann abonniert uns einfach hier auf YouTube und ihr bekommt immer unsere aktuellsten Videos gleich zu sehen. Alles klar, bis dann, bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch viel Spaß.